So, wart einmal kurz, können wir? Nö, können wir nicht. Aber da können wir nochmal rein. Blub. Blub. Da machen wir zu. Ist ja peinlich, wenn uns da wer sieht. Ah, wir haben ein bissel was angekriegt. Wurscht. So, suchen. Plastik, danke. Tomaten, immer gut. Ja, danke. Mal wieder Quest. Oder eine Aufgabe, die wir vollführen müssen, durchziehen müssen. Ja. Ein bisschen Keramik muss sein. Ah. Komm, tu net so. Hast du kaa Ausdaueranzeige, die irgendwie in die Binsen gehn kannt? Du alter Dorfseppel. Gut, jetzt machen wir noch ein Level und dann werden wir mal die Punkte vergeben, hätt ich gesagt. Das sollten wir eigentlich gleich mal haben. Es kann nur passieren, dass ich zwischendurch einmal, gell, außerhalb von dem ganzen Spiel mich da ein bissel herumschlag und uns das Lager voll mach, beziehungsweise Level hol, gell? Weil dann siehst du ein bissel mehr, sagen wir so. Wenn ich da jetzt permanent und alle Tag da im Spiel nur so draufhau, interessiert dir dann mit der Zeit auch nicht mehr. So. Ah, da ist er wieder voll. Das ist er wieder voll. Ja, einer da mit dem Scheiß. Sehr gut. Ah, da ist noch was, schau. Hab ich übersehen. Blub. Ist da noch irgendwas? Na. Was hab ich da jetzt weggehaut? Irgendein Holztrumm. Und wenn ich mich dann da durchprügel, zwecks Levelerhöhung, Material et cetera, dann werde ich die Level natürlich nicht vergeben, das machen wir dann gemeinsam. Genau. So hätt ich mir das gedacht. Ansonsten, wenn du alles sehen willst, musst du's bitte sagen, oder ja. So. Na komm her. Dich werden wir brauchen. Aha. Wir sind schon wieder voll. Ach, ist das toll. So, einer da. Ich bin nämlich draufgekommen, dass das Spiel einen relativ schnellen Respawn hat. Aber das wirst du dann eh bald einmal sehen. Ich glaub, das is sogar gewollt. So. Ja. Perfekt, perfekt, perfekt. Also das is halt immer das Problem, was soll ich da viel erzählen, gell? In der Zeit, wo ich da blöd herumschlag auf die Welt, gell? Im Prinzip is ja unser Charakter nur en No-Name-Charakter. Warte mal. Dieses Blatt nehmen wir mit. Interessante Schrittkombination, ha? Ja, genau. Siehste? Das Tor ist versiegelt, bis die Bedrohungen in der Nähe beseitigt sind. Bis die Bedrohungen beseitigt sind. Gut. Landkarte erhalten. Kartograf. Verbindungstürme 1 von 4 aktivieren. Ach, schön. Oder Aufmerksamkeitsspange haben diese Zombies von einer Fleischfliege. Sehr gut. Dann schon wieder voll. Das gibt's ja gar net. Kurzen Augenblick, jetzt können wir auf die Karten schauen. Ich tu uns da a Markierung her. Dann laufen wir da nämlich zurück. Genau. Alles rein ins Lager. Dann können wir nämlich den Quagel da auch wieder mitnehmen. Genau. Blub. Warte mal. Ich glaube sogar, dass da irgendwo in der Nähe das nächste Lager ist. Mal da her. Naja, viel Level hat unser Charakter jetzt momentan nimmer. Oder viel Gesundheit. Ist egal. So. Also wie gesagt, wenn du am Anfang ein bissel anzaßt, bist unter einer Stunde mal auf Level 4. Und wir sind schon wieder voll. Okay, ja, das wird jetzt ein bissel dauern, bis wir auf Level 4 sind, weißt was? Wir machen das gleich. Materialtaschen. Du hast beim Stufenaufstieg die Wahl zwischen vier Fertigkeiten statt nur drei. Erfinden und Herstellen. Okay. Wart emal, was kenne mer dann da machen? Okay. Da fehlt uns noch was. Kochtopf. Das is Level 4. Blutkonserve, fehlt uns noch was. Ich tät gern. Ach so, das kenne mer erst angehn bei Stufe 5. Ja, weißt was? Ausrüstung verbessern. Okay. Annehmen. Neue Quest. Verhindere, dass Monster wiederkommen. Belohnung. Perfekt, perfekt. Wart emal, wart emal. Ich will nochmal auf die Karten. Keine Ahnung, was da is. Ich hab mir das vorhin schon angeschaut, das hab ich net identifizieren können. Ich hätt gesagt, wir schauen einmal. Daher. Is da hinten net der Dicke gewesen? Platsch. Was is da? Blub. So. Kenne mer alles brauchen. Wir sind jetzt eigentlich eh Stufe 3. Mal schauen, ob mer eam schaffen. Blub. Oh, Drecksau. Oh. Aber das war jetzt ein bissel knapp, ich weiß. Und Entschuldigung für meine Ausdrucksweise. Puh. Nur is es da alles. Neue Erfindung, Standard-Dietrich. Ja, müssen wir schauen. Müssen wir schauen. Ich will da hinein. Ah. Erfinde einen Kochtopf, koche ein beliebiges Rezept, stelle Wurfmesser her. Stärker werden. Aha, okay. Haben wir da jetzt dann neue Zombies? Ja, schau. Du schon wieder. Und das Spiel hat auch schon zwei kleine Erweiterungen, was ich gesehen hab. Aber mal schauen, wann's uns wirklich lustet, kenne mer uns ja da aa mal was anschauen. Ich bin da natürlich sehr offen für alles. Oder wie es ein steirischer Kabarettist zu sagen pflegte, offen für alles, jetzt net geistig, aber bei die Händ von vielen Arbeiten. Genau. So. Aber wir sind bald bei Level 4. Schön. Dann sollten wir in Kürze einen Schlafsack fertigen. Hoppala. Boah. Da geht's dahin, ha? Mann, nur wann's Lust hast, kenne mer uns die Erweiterungen anschauen. So. Außer ich kenn das Startgebiet jetzt schon, gell? Und jetzt möcht ich halt a bissel mal was Neues sehen. Ah, einer da. Aufmachen, passt. Nehmen wir alles mit. Was wir haben, das haben wir. Was? Naja, na, na. Blub. Blub, blub. Sehr gut. Wir werden immer besser. Was ist da? Ein Scheißhaus. Na bitte. Blub, blub. Ah. Der Makkaronimann mit Käse. Du sollst da bleiben. Du kleiner Schimmel, du. Also, ich mein, das war jetzt eine Beleidigung. Schau dir den an. Ich sollte mich zu diesem Verbindungsturm begeben, um das Tor zu öffnen. Taschenlampe, ne? Jetzt geht ein bissel was weiter, ha? Blauer Augapfel. Ja, randvoll mit Energie. Das freut mich für die. Weißt, jetzt bin ich endlich einmal weiter, weißt? Das taugt mir grad so richtig. Doch wenn ich jetzt nur wüsste. So, einer da. Legendäre Qualität. Na gut, jetzt wissen wir das auch. Ich würd da zuerst die Sachen da noch mitnehmen. Und das da. Jetzt schon wieder so einer. Und ab Level 20 können wir dann Hunde verprügeln, oder was? Naja. All diese Gewalt in Videospielen, das ist ja wirklich, na. Das ist ja kein Brüller, das ist ja kein Knüller, das ist ein Heinz Brüller. Hahaha. Also man muss schauen, ob wir dann irgendwann einmal die Dietriche herstellen können. Ich will da unbedingt reinschauen. Blub, blub. Blub. Blub, blub. Danke. Blub, blub. Ah, Holz. Erhöhe den Schaden. Uah. Wo? Ah, da. Danke. Wo waren wir jetzt? Ich sollte mich zur Evakuierungszone begeben. Ich kann ja später noch mal herkommen. Sender. Erfinde einen Werkzeugsatz für Verbindungstürme, um diese Option freizuschalten. Sender haben verschiedene Auswirkungen auf ihren Empfangsbereich. Monster können damit permanent getötet werden, sodass sie nicht immer wieder neu erscheinen. Oh, das klingt vernünftig. Zitäten. Jetzt schauen wir mal. Jetzt in ein neues Gebiet kommen, weil von denen hab ich schon ein bissel die Schnauzen voll. Blub, blub. Jetzt schau ich nur grad, ist da hinten a Tür offen? Ich brauche einen Dietrich. Warum? Ich hab keinen Dietrich. Ich hab nur einen Friedrich.